Fünfter Akt. Offene Gegend. Wanderer. Ja, sie sind's, die dunklen Linden, dort in ihres Alters Kraft. Und ich soll sie wiederfinden, nach so langer Wanderschaft. Ist es doch die alte Stelle, jene Hütte, die mich barg, als die sturmerregte Welle mich an jene Dünen warf. Meine Wirte möchte ich segnen, hilfsbereit, ein wackeres Paar, das, um heut mir zu begegnen, alt schon jene Tage war. Ach, das waren fromme Leute. Poch ich, ruf ich, seid gegrüßt, wenn gastfreundlich, auch noch heute, ihr des Wohltuns Glück genießt. Bautzis, Mütterchen, sehr alt. Lieber Kömmling, leise, leise, Ruhe, lass den Gatten ruhen. Langer Schlaf verleiht dem Greise kurzen Wachens rasches Tun. Wanderer. Sage, Mutter, bist du's eben, meinen Dank noch zu empfahen, was du für des Jünglings Leben mit dem Gatten einst getan. Du bist Bautzis, die geschäftig halb erstorbenen Mund erquickt. Der Gatte tritt auf. Du, Philemon, der so kräftig meinen Schatz der Flut entrückt. Eure Flammen raschen Feuers, eures Klöckchens Silberlaut, jenes grausen Abenteuers Lösung war euch anvertraut. Und nun lasst er vor mich treten, schauen das grenzenlose Meer, lasst mich knien. Lass mich beten. Mich bedrängt die Brust so sehr. Er schreitet vorwärts auf der Düne. Philemon zu Bautzis. Eile nur den Tisch zu decken, wo es im Gärtchen munter blüht. Lass ihn rennen, ihn erschrecken, denn er glaubt nicht, was er sieht. Neben dem Wanderer stehend, dass euch grimmig missgehandelt, Wog auf Woge schäumend wild, seht als Garten ihr behandelt, seht ein paradiesisch Bild. Älter war ich nicht zu handen, hülfreich nicht wie sonst breit, und wie meine Kräfte schwanden, war auch schon die Woge weit. Kluge Herren, kühne Knechte gruben Gräben, dämmten ein, schmälerten des Meeres Rechte, Herrn an seiner Stadt zu sein. Schaue grünend Wies an Wiese, Anger, Garten, Dorf und Wald. Komm nun aber und genieße, denn die Sonne scheinet bald. Dort im Fernsten ziehen Segel, suchen nächtlich sicheren Port. Kennen doch ihr Nest die Vögel, denn jetzt ist der Hafen dort. So erblickst du in der Weite erst des Meeres blauen Saum, rechts und links in aller Breite dicht gedrängt bewohnten Raum. Am Tische zu dreien im Gärtchen. Bautzis. Bleibst du stumm? Und keinen Bissen bringst du zum verletzten Mund. Philemon möchte doch vom Wunder wissen. Möchte doch vom Wunder wissen. Sprich so gerne, tu's ihm kund. Bautzis. Wohl, ein Wunder ist's gewesen. Lässt mich heute nicht in Ruhe. Denn es ging das ganze Wesen nicht mit rechten Dingen zu.
Philemon. Kann der Kaiser sich versündigen? Wird das Ufer ihm verliehen? Tät's ein Herold nicht verkündigen, schmetternd im Vorüberziehen? Nicht entfernt von unseren Dünen war der erste Fuß gefasst. Zelte, Hütten, doch im Grünen richtet bald sich ein Palast. Bautzis. Tags umsonst die Knechte lärmten, Hack und Schaufel, Schlag um Schlag. Wo die Flämmchen nächtlich schwärmten, stand ein Damm den andern Tag. Menschenopfer mußten bluten, nachts erschwoll des Jammers Qual, mehr ab flossen Feuergluten. Morgens war sein Kanal. Gottlos ist er, ihn gelüstet unsere Hütte, unser Hain. Wie er sich als Nachbar brüstet, soll man untertänig sein. Philemon, hat er uns doch angeboten schönes Gut im neuen Land. Bautzis, traue nicht den Wasserbooten, halt auf deiner Höhe Stand. Philemon, lasst uns zur Kapelle treten, letzten Sonnenblick zu schauen. Lasst uns läuten, knien, beten und dem alten Gott vertrauen. Pallas. Weiter Ziergarten. Großer, gradgeführter Kanal. Faust. Im höchsten Alter. Wandelnd, nachdenkend. Lincius der Türme. Durchs Sprachrohr. Die Sonne sinkt. Die letzten Schiffe, sie ziehen munter Hafen ein. Ein großer Kahn ist im Begriffe, auf dem Kanale hier zu sein. Die bunten Wimpel wehen fröhlich, die starren Masten stehen bereit. In dir preist sich der Bootsmann selig. Dich grüßt das Glück zur höchsten Zeit. Das Glöckchen läutet auf der Düne. Faust auffahrend. Verdammtes Läuten! Allzu schändlich verwundet's wie ein tückischer Schuss. Vor Augen ist mein Reich unendlich. Im Rücken drückt mich der Verdruss. Erinnert mich durch neidische Laute, mein Hochbesitz, er ist nicht rein. Der Lindenbaum, die braune Baute, das morsche Kirchlein, ist nicht mein. Und wünscht dich dort mich zu erholen, vor fremden Schatten schaudert mir, ist Dorn den Augen, Dorn den Sohlen. O, wär ich weit hinweg von hier, Türme wie oben, wie segelt froh der bunte Kahn mit frischem Abendwind heran? Wie türmt sich sein behender Lauf in Kisten, Kasten, Säcken auf? Prächtiger Kahn, reich und bunt beladen mit Erzeugnissen fremder Weltgegenden. Mephistopheles, die drei gewaltigen Gesellen. Chorus. Da landen wir, da sind wir schon. Glück an dem Herrn, dem Patron. Sie steigen aus, die Güter werden ans Land geschafft. Mephistopheles. So haben wir uns wohl erprobt, vergnügt, wenn der Patron es lobt. Nur mit zwei Schiffen ging es fort. Mit 20 sind wir nun im Port. Was große Dinge wir getan, das sieht man unserer Ladung an. Das freie Meer befreit den Geist,
Wer weiß da, was besinnen heißt? Da fördert nur ein rascher Griff. Man fängt den Fisch, man fängt ein Schiff. Und ist man erst der Herr zu drei, dann hakelt man das vierte bei. Da geht es denn dem fünften schlecht. Man hat Gewalt, so hat man recht. Man fragt ums Was und nicht ums Wie. Ich müsste keine Schifffahrt kennen. Krieg, Handel, Piraterie. Dreieinig sind sie. Nicht zu trennen. Die drei gewaltigen Gesellen. Nicht Dank und Gruß. Nicht Gruß und Dank, als brächten wir dem Herrn Gestank. Er macht ein widerlich Gesicht, das Königsgut gefällt ihm nicht. Mephistopheles. Erwartet weiter keinen Lohn, nahmt ihr doch euren Teil davon. Die Gesellen. Das ist nur für die Lämmerei. Wir alle fordern gleichen Teil. Mephistopheles. Erst ordnet oben Saal an Saal die Kostbarkeiten allzumal. Und tritt er zu der reichen Schau, berechnet er alles mehr genau. Er sich gewiss nicht lumpen lässt und gibt der Flotte fest nach fest. Die bunten Vögel kommen morgen, für die werd ich zum Besten sorgen. Die Ladung wird weggeschafft. Mephistopheles zur Faust. Mit ernster Stirn. Mit düsterem Blick vernimmst du dein erhaben Glück. Die hohe Weisheit wird gekrönt, das Ufer ist dem Meer versöhnt. Vom Ufer nimmt zu rascher Bahn das Meer die Schiffe willig an. So spricht es hier vom Palast. Dein Arm die ganze Welt umfasst. Von dieser Stelle ging es aus, hier stand das erste Bretterhaus. Ein Gräbchen ward hinabgeritzt, wo jetzt das Ruder emsig spritzt. Dein hoher Sinn, der deinen Fleiß erwarb, des Meers, der Erde preis. Von hier aus. Faust. Das Verfluchte hier. Das eben leidig lastet's mir. Dir vielgewandtem, muss ich sagen. Mir gibt's im Herzen Stich um Stich. Mir ist unmöglich zu ertragen. Und wie ich sage, schäme ich mich. Die alten Trauben sollten weichen. Die Linden wünschte ich mir zum Sitz. Die wenig Bäume, nicht mein eigen, verderben mir den Weltbesitz. Dort wollt ich weit umherzuschauen, von Ast zu Ast Gerüste bauen, den Blick eröffnen, weite Bahn, zu sehen, was alles sich getan, zu überschauen mit einem Blick des Menschengeistes Meisterstück, betätigend mit klugem Sinn der Völker breiten Wohngewinn. So sind am härtesten wir gequält, im Reichtum, fühlend, was uns fehlt. Des Glückchens Klang, der Lindenduft umfängt mich wie in Kirch und Gruft. Des allgewaltigen Willens Kür bricht sich an diesem Sande hier. Wie schaffe ich es mir vom Gemüte? Das Glöcklein läutet und ich wüte. Mephistopheles. Natürlich. Dass ein Hauptverdruss das Leben dir vergällen muss, wer leugnet's? Jedem edlen Ohr kommt das Geklingel widrig vor. Und das verfluchte Bim-Bam-Bimmel, umnebelnd heitern Abendhimmel, mischt sich in jegliches Begebnis, vom ersten Bad bis zum Begräbnis, als wäre zwischen Bim und Baum das Leben ein verschollener Traum. Faust,
das Widerstehen, der Eigensinn, Verkümmern, herrlichsten Gewinn, dass man zu tiefer, grimmiger Pein ermüden muss, gerecht zu sein. Mephistopheles, was willst du dich denn hier genieren? Musst du nicht längst kolonisieren? Faust, so geht und schafft sie mir zur Seite. Das schöne Gütchen kennst du ja, dass ich den Alten außersah. Mephistopheles, man trägt sie fort und setzt sie nieder. Ehe man sich umsieht, stehen sie wieder. Nach überstandener Gewalt versöhnt ein schöner Aufenthalt. Psst, er pfeift gellend, die drei treten auf. Mephistopheles, kommt, wie der Herr gebieten lässt, und morgen gibt's ein Flottenfest. Die drei, der alte Herr, empfing uns schlecht, ein flottes Fest ist uns recht. Mephistopheles ad spectatores, auch hier geschieht, was längst geschah, denn Nabotsweinberg war schon da.